Der Verlust eines bedeutenden Künstlers ist wie ein schwarzes Loch, das sich langsam in die Herzen und Seelen derer gräbt, die von seinem Talent und seiner Leidenschaft berührt wurden. Mit tiefem Bedauern nehmen wir Abschied von dem legendären Schauspieler Bert Young, der am 8. Oktober 2023 von uns gegangen ist. Sein Vermächtnis erstreckt sich über Jahrzehnte und Generationen, und seine ikonische Rolle als, Rockys, inspirierender Schwager Paulier verankert ihn für immer in den Herzen seiner Fans. Bert Young, geboren am 30. April 1940 in Queens, New York, begann seine Schauspielkarriere in den 1970er Jahren und erlangte schnell Anerkennung für seine Fähigkeit, die Emotionen und Kämpfe des menschlichen Lebens auf der Leinwand einzufangen. Sein unverkennbarer Charakter und seine Fähigkeit, tiefe Verletzlichkeit und kraftvolle Emotionen zu vermitteln, machten ihn zu einem festen Bestandteil der Filmindustrie. Es war jedoch seine Darstellung des Paulier in Sylvester Stallones ikonischem Film, Rocky, die Bert Young den Status eines Filmstars verschaffte. Als Rockys Raub einiger und dennoch liebevoller Schwager, der mit eigenen Dämonen zu kämpfen hatte, brachte Bert Young eine bemerkenswerte Authentizität in die Rolle ein. Seine Fähigkeit, die rohe Menschlichkeit seines Charakters zu erfassen, berührte unzählige Zuschauer und ließ sie an seinen emotionalen Reisen teilhaben. Sein Zusammenspiel mit Stallone schuf ein zeitloses dynamisches Duo, das die Kraft von Freundschaft, Mut und Durchhaltevermögen verkörperte. Abseits von Rocky, war Bert Young in einer Vielzahl von Filmprojekten zu sehen, wobei er stets sein außergewöhnliches schauspielerisches Talent unter Beweis stellte. Seine Vielseitigkeit erstreckte sich über verschiedene Genres und er bewies immer wieder seine Fähigkeit, sich in eine Vielzahl von Charakteren einzufühlen und ihnen Leben einzuhauchen. Seine beeindruckenden Leistungen in Filmen wie Rocky bleiben ein lebendiges Zeugnis seines unglaublichen Talents und seiner Hingabe an die Kunst des Schauspielens. Abseits der Leinwand war Bert Young ein bescheidener und bodenständiger Mensch, der trotz seines Ruhens und seiner Anerkennung stets seinen Wurzeln treu blieb. Seine Bescheidenheit und aufrichtige Hingabe an sein Handwerk inspirierten nicht nur seine Kollegen, sondern auch seine Fans auf der ganzen Welt. Mit Bert Youngs Tod verliert die Filmwelt nicht nur einen außergewöhnlichen Künstler, sondern auch einen Mann von großer Integrität und Güte. Sein Erbe wird weiterleben, während seine Fans und Bewunderer weiterhin aus seinen zeitlosen Arbeiten schöpfen, um Inspiration, Trost und Freude zu finden. In diesem Moment des Abschieds und der Trauer möchten wir seiner Familie, Freunden und allen, die von seinem Talent und seiner Güte berührt wurden, unser tiefstes Beileid aussprechen. Möge Bert Young in Frieden ruhen, während seine Legende und sein Erbe weiterhin in den Herzen und Gedanken derer, die ihn kannten und liebten, fortleben. Sein Vermächtnis wird ewig wehren. Bert Young, mögest du in Frieden ruhen.